zu einem richtigen Fest gehört natürlich auch eine knackige Band. Und gucken wir mal, die ist da, nämlich No Dime aus Essen. Und Sie werden die Band bei uns hören mit einem Song, den Sie alle kennen, nämlich mit dem Klassiker von Peter Maffay und Es war Sommer. Okay. Was ist das jetzt? Was das jetzt ist, hoffentlich nichts Schlimmes. Wir sehen uns gleich wieder in wenigen Augenblicken, dann können wir Ihnen vielleicht sagen, warum. Ja, bis aufregend, gleich. Bis gleich. From the days I left behind, ambitious love I found, ambitious love I found, ambitious love I found tonight. Danke, danke. Das war schon mal ein toller Einstieg mit No Dime. Und die Band werden Sie nachher noch mal bei uns hier im Sommergarten hören können. Wir freuen uns schon drauf. Es geht um den Sieg. Es geht um die Liebe. Das wird spannend. Und jetzt kommen wir zur dritten Runde unseres großen Sommersong-Wettbewerbs. Genau, kurz vor dem Start hier in den Sommergarten haben wir uns 5 wirklich wunderschöne Sommersongs rausgepickt. Die hatten wir Ihnen vorgespielt, wollten damit Ihren Ehrgeiz anstacheln. Wer macht denn nun die beste Coverversion? Genau, das heißt, wir wollten Ihre Version dieser tollen alten Songs. Und Sie haben uns auch wirklich fleißig beliefert. Und deshalb können wir jeden Freitag eine Version bzw. einen Song von Ihnen gemacht vorstellen. Heute, am 10. August ist es dann soweit, dann kommen alle Songs zusammen und Sie können dann wählen, welches der tollste ist. Genau, jetzt gucken wir doch mal an, was es da außer Ruhm und Ehre noch zu gewinnen gibt, nämlich den super tollen ollen Sommersong-Pokal. So sieht er aus und vielleicht wollen Sie es ja, dass dieser Pokal in die Hände unserer dritten Starter gerät. Ich sag mal, 4 Musiker, ein Ziel, No Dime. I was due to work in Rio. Ihr Stilpendel zwischen Pop und Rock, zwischen Elvis und den Beach Boys. So richtig festlegen lassen wollen sich No Dime aber lieber nicht. Nur viel Gefühl sollte immer dabei sein. No Dime kommen eigentlich aus Essen, sind aber große Berlin-Fans und haben so auch vom ZIP-Cover-Song-Wettbewerb erfahren. Die Band, das sind Mick Hanses am Schlagzeug, Wolfgang Grebe am Bass, Lutz Dönisch an der Gitarre und Petra Stief am Mikrofon. Dass für die 4 Hobbymusiker der Spaß an erster Stelle steht, das merkt man sofort, wenn man sich mit ihnen durch Berlin bewegt. Berühmte Popsongs zu covern, ist für No Dime nichts Neues. Zu viert schmettert die Band gerne auch mal Melodramatisches, etwa von der Band Radiohead. Jetzt sind die 4 also den ganzen Weg von Essen nach Potsdam gekommen und werden gleich Peter Maffays Oldie neu interpretieren. Herzlich willkommen im ZIP Sommergarten, No Dime. Ja, und da sind sie auch schon, hier bei uns auf dem schicken Sofa, No Dime aus Essen. Herzlich willkommen. Also ganz ehrlich, wir haben mit allem Möglichen gerechnet, aber dass sich eine Band aus Essen bewirbt, wie kam es denn dazu? Unser Bassist
hat hier in Berlin eine Bekannte, eine Freundin, und die hat das im Fernsehen gesehen und uns darauf aufmerksam gemacht. Und daraufhin haben wir uns dann beworben. Mhm. Und ihr guckt jetzt natürlich jeden Abend unsere Sendung aus dem Sommergarten, oder? Ganz klar. Logisch, ja. Und dann hätte es ja auch ein anderer Song aus diesem breit gefächerten Angebot sein können. Warum ist es denn ausgerechnet und es war Sommer geworden? Weil der am schwierigsten umzusetzen ist, würde ich sagen. Weil den kennt man eigentlich nur von Peter Maffay. Mhm. Und wenn es andere Versionen gibt, dann klingen die alle wie Peter Maffay. Und das war unser Ansatz zu sagen, wir wollen mal, dass die Welt mit einer neuen Version dieses Songs quasi beglückt wird oder bereichert. Und haben uns dann eben diese Version, die wir gleich hören, ausgedacht. Ja, ich bin auch schon wahnsinnig gespannt. Aber wie ist es denn? Habt ihr denn schon mal verfolgt, wie die anderen Mitbewerber hier dastanden? Stehen euch schon die Nackenhaare hoch, der Angstschweiß auf der Stirn und so, weil die anderen natürlich gut waren? Natürlich haben wir das auch mitverfolgt, klar. Sicher. Ich habe das bewusst nicht getan, weil... Nee, das hält ja keiner aus, oder? Das beeinflusst mich einfach zu sehr. Dann habe ich irgendwie hinterher ein Problem damit. Ich bleibe lieber ganz unvoreingenommen und gucke mir das dann im Finale nochmal genauer an. Mhm. Ihr seid ja salopp gesagt so eine Art Betriebskombo. Heißt das, ihr spielt bei jedem Fest, das da startet, oder ist es ganz anders? Das ist so, solange unsere Geschäftsleitung das von uns verlangt, ich meine, das möchte, tun wir das natürlich. Nein, wir werden also immer eingeladen, wenn es irgendwelche Betriebsfeiern gibt, und wir sind auch dann immer gern zur Stelle. Gut, ich habe jetzt versucht, euch irgendwie ein bisschen locker zu kriegen, und das steigern wir jetzt noch, weil wir gucken uns natürlich jetzt mal die Version an, die vorgelegt wurde von Peter Maffay. Und dann, während diese Geschichte läuft, würde ich euch bitten, euch schon mal auf den Weg zur Bühne machen. Aber jetzt kommt's. Jetzt kommt dieser Mann mit dieser wahnsinnig großen Gitarre. Ich war 16 und sie 31. Ist das nicht überhaupt der erotische Gedanke, den man in seiner Jugend verfolgt? Einer hat's umgesetzt und das war Peter Maffay. Sie wusste alles und sie ließ mich spüren, ich war kein Kind mehr. Es wollte damals, 1976, keiner spielen, weil es war irgendwie den Redakteuren und den Radiostationen zu erotisch. Selbst die ZDF-Hitparade mit Dieter Thomas Hex, obwohl dem hätte es, glaube ich, denen mal wirklich gut gefallen, wollten es nicht spielen. Sie gab sich so, als sei ich überhaupt nicht da. Und um die Schultern trug sie nur ihr langes Haar. Hat dem Ganzen keinen Abbruch getan, denn damals war es so, wenn etwas nicht im Radio gespielt wurde, war es gerade interessant. Und 300.000 LPs hat er damals verkauft. Und das war, glaube ich, einer der ersten großen Erfolge für Peter Maffay. Und damit ging es dann richtig los. Autsch. Yes. Ja, also das Wichtigste ist die Wanderwarze. Wenn so eine Nummer so richtig schön schnulzig ist, dann neigen natürlich die Spaßmacher der Nation dazu, sich auch richtig lustig zu machen darüber. Ob nun Comedians heute oder die von damals, im Laufe der Jahrzehnte ist da viel passiert. Sie wusste alles. Wir spielen alle Lieder von Peter, die er heute natürlich lange nicht mehr spielt, weil sie ihm peinlich sind. Ziemlich zu Unrecht ist dieser Titel übrigens als Schnulze abgetan worden. Also nochmal, wenn ein 16-Jähriger mit einer älteren Frau Sex hat, wenn das nicht Rock'n'Roll ist, dann weiß ich auch nicht. Doch als ein Mann sah ich die Sonne aufgehen und es war Sommer. Es war Sommer. So, und jetzt gibt's hier Rock'n'Roll, jetzt wird hier die Sonne aufgehen, denn No Dime sind da und es war Sommer. Als winkte sie
zu sagen. Komm, du setz dich zu mir. Er war 16 und sie 31. Und über Liebe wusste er nicht viel. Sie wusste alles und sie ließ ihn spüren. Er war kein Kind mehr. Und es war Sommer. Gab sich so, als sei er überhaupt nicht da. Und um die Schultern trug sie nur ihr langes Haar. Er war verlegen, wusste nicht wohin. Mit seinem Blick, der wie gefesselt an ihr hing. Ich kann verstehen, hörte er sie sagen. Nur weil du jung bist, tust du nicht, was du fühlst. Doch bleib bei mir, bis die Sonne rot ist. Dann wirst du sehen. Sie gingen beide hinunter an den Strand. Und der Junge nahm schüchtern ihre Hand. Doch als ein Mann sah er die Sonne aufgehen. Und es war Sommer. Und es war Sommer. Das erste Mal im Leben. Und es war Sommer. Das allererste Mal. Doch als ein Mann sah er die Sonne aufgehen. Und es war Sommer. Und es war Sommer. Super gelaufen und ich eigentlich brauche noch eine extra Wurz, noch einmal dieses einfach großartig. Wie hat es denn für dich angefühlt, Petra? Sensationell. Ja, ich habe es auch gesehen, das Publikum hat ein bisschen mitgerockt, verhalten zwar, ja, aber wenn du das jetzt noch mal spielen würdest, dann würde hier die Post abgehen. Hat eigentlich einer von den Jungs hier einschlägige Erfahrungen? Mit 16? Kein Kommentar. Okay, das war also die ganze Story. Lassen wir jetzt einfach mal einen anderen noch mal kurz ans Mikrofon, weil es gibt ja berühmte Kollegen, die sich versucht haben an diesem Song. Hans-Werner Olm hat auch was dazu zu sagen. Ich war 16 und sie 31. Und über Liebe, da wusste ich nicht viel. Sie wusste alles und sie ließ mich spüren. Oh, ich war kein Kind mehr. Es war Sommer. Ja. Unterstützt von Bernhard Brink, aber wenn Hans-Werner Olm nur einen Funken Ehrlichkeit hat, dann gibt er zu, ihr wart besser, oder? Ja? So, also jetzt nehmen wir mal an, ihr gewinnt hier den Sommersong Contest. Was passiert dann? Was passiert dann, Herr Hanses? Dann bauen wir uns eine große Vitrine aus Glas und stellen die bei uns in den Proberaum, diese Statue, diesen Preis, und laden dann alle in der Firma ein, vorbeizukommen und da mal mit dem Staubtuch vielleicht so ein bisschen drüber zu gehen und dass sie alle von Neid erblassen. Genau, also nicht schlecht, aber ich bin für einen Komplettumzug nach Berlin. Inklusive No Dime, oder? Ganz herzlichen Dank und wir hören euch nochmal. Wirklich eine schöne Version und Zip bleibt jetzt auch musikalisch. So zelebrieren wir den Sommer hier jetzt bei uns. Jetzt ist nochmal die Band dran. Wir freuen uns ganz doll, dass sie uns einen eigenen Song noch bringen. No Dime aus Essen bei uns im Sommergarten. Ihnen schönes Wochenende und einen schönen Abend. Wir sehen uns am Montag wieder dann. Oh, oh, oh. Got myself a new Corvette.
good conditions anywhere. Kind of dream I may come true. Get drunk and flush it down the loo. Play my numbers every draw. I've never changed them, that's for sure. Now they're coming, this is wicked. But how do you win without a ticket? Turn the page, keep your smile. Hold your breath and relax for a while. Even if this is bad, there's no use of feeling sad. Turn the page, keep your smile. Hold your breath and relax for a while. Even if this is true, there's no use of feeling blue. I met a girl with golden hair. She's got a smile I couldn't bear. She got my hands down to her pants. But something baggy froze my hands. I was due to work in Rio. Had a chance to become a CEO. Took all courses I could gain. But learning Spanish was in vain. Turn the page, keep your smile. Hold your breath and relax for a while. Even if this is bad, there's no use of feeling sad. Turn the page, keep your smile. Hold your breath and relax for a while. Even if this is true, there's no use of feeling blue. Sometimes it's just cruel how the world turns its back on you. You shouldn't stop to fight and start to shine a light. Turn the page, keep a smile. Hold your breath and relax for a while. Even if this is bad, there's a lose of feeling sad. Turn the page, keep your smile. Hold your breath and relax for a while. Even if this is true, there's a lose. Heute Abend im RBB Fernsehen. Warum vertragen die Berliner mehr als die Brandenburger? Warum sind die Brandenburger?